Salü, salü! Bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen da draussen geht's gut. Wir sind nun seit 4 Monaten in dieser WG und sie ist immer noch absolut minimalistisch eingerichtet. Das wird sich aber heute ändern. Let's go! Yeah. Life. Life is the only thing we need. Okay, ist das fucking eng hier. Fuck a pigeonhole, I'm a night owl, it's a different mode. I'ma have to make a plan of six. Yes, liebe Leute, wir sind im Ikea angekommen. Die Einkaufsliste ist bereit und der erste Punkt ist weisse Leinwand. Mal schauen, wo wir das finden. Good love in a minute. Wow. Nachdem ich durch den ganzen Laden durchgelaufen bin, bin ich endlich in der Bilderabteilung gelandet. Habe verzweifelt nach Leinwand gesucht und sogar gefragt, ob es die hier hat. Aber hat es leider nicht. Das heisst, Punkt 1 der Liste ist eigentlich schon mal gescheitert. Hauptgrund, wieso ich herbekommen. Gut, Punkt 2. Eine Pflanze. Ene, mene, mu und raus bist du. Das hier ist also der auserwählte Baum, der die Ehre hat, in unserer WG zu sterben. Also kommen wir noch zum letzten Punkt, den wir in der WG brauchen. Und das braucht vor allem ich. Hier ein Glasbehälter, aka Glasvase. Für was ich das brauche, seht ihr nirgends. Gotta throw a party for my day ones. They ain't in the studio. Und das hat man sich als Kind immer reingezogen. Die Hotdogs. Etwa fünf von denen. Und mittlerweile kann ich nicht mehr als zwei essen, ohne Scheiß. Aber ich muss sagen, es hat auch etwas geändert. Ich glaube, die Wienerli sind grösser geworden. Das heisst, man kann nicht mehr so viel davon essen, ohne dass es einem verleidet. Also, Ikea-Team, bitte Hotdogs wie früher machen, dass meine Kinder auch mit den guten Hotdogs können aufwachsen können. Wichtig. Tatsächlich in Maxi Bazar müssen, für hier meine Leinwand zu finden, wo das grosse Projekt der WG dann startet, wo wir alle zu Künstlern werden. Die Frage nur, was stellen wir genau mit diesen Leinwänden an? Wieso brauchen die drei Jungberner drei so grosse Leinwände? Oh mein Gott, während der Fahrt hat es echt plötzlich hure geklebt. Und man sieht auch, wieso: Einfach ein Glas hat es voll umgehauen und alles zerfetzt. Nice! Und die gute alte Pflanze hat ihren Platz bereits bekommen. Ich bin mal gespannt, ob dem Gianni oder dem Jule auffällt, dass jetzt hier neue Pflanze in der WG ist. Alter Julian! Sagst du? Ist dir eigentlich etwas aufgefallen da in dieser Wohnung? Nein. Noch nicht? Irgendetwas hat sich da schon verändert, seit ich im Ach so. Ikea war. So aufgeräumt habe ich eigentlich. Ja, aufgeräumt hast du. Aber Eine Pflanze, also Pflanze, also Pflanze. Ich glaube, Gute Überlebenschancen hier, selbst gesagt. Aber es dir noch einen Namen geben. Porsche Cayman S, Jungs. So, zeige ich jetzt noch, wieso ich diese affige Vase hier gekauft habe. Und zwar ist schon seit längerem auf meinem Pult so eine Fünfi-Sammlung, so eine mysteriöse. Und da fragt man sich natürlich, für was die genau sind. Und Fakt ist, dass jedes einzelne Fünfi echt ein Abonnent ist. Also jeder von euch, der den Kanal abonniert hat, ist ein Fünfi und chillt hier auf meinem Pult. Und da das langsam am Überlaufen ist, wird das jetzt hier reingefetzt. Ja, zwei, drei Abonnenten sind verloren gegangen, klarer Fall. Entfolgt. Aber jetzt sieht das schon richtig heftig aus. Und es kann durchaus wieder mehr Abonnenten geben. Also falls du den Kanal noch nicht abonniert hast, abonniere jetzt und wird zum Fünfi in diesem Glas hier. Gianni, du musst gleich abliefern. Abliefern, abliefern. Alle heim in den Chat. Alle heim in den Chat, alle heim. Du musst herausfinden, was neu ist in dieser Wohnung. In den 10 Sekunden. In den 10. Nein, ist schon etwas Ja, anderes. das ist schon etwas, was schon eingerichtet 10, 9, 8, 7, 6, 5. Gläser? Nein, ist schon etwas Ah, der ist anderes. jemand. Schon eingerichtet, schon eingerichtet. 4, Pflanze! Ja! Der Victoria. Du bist Wir der danken dir. Porsche Cayman S, Jungs. Ja. Ja. Kurz darauf ab findet Gianluca eine mysteriöse Kartonkiste auf seinem Bett. Warum muss von mir das Huren Karton nicht mal ansatzweise von mir? Alle Scheiß, der dreckig in die Wohnung passt, die müssen sich. Alter! Ja, das ist auch nicht von mir. Du hast da dein Zeug drin. Ja, nur weil mein Zeug drin hatte, ist es nicht meins. Der Jungberner beginnt sofort mit seinem Racheakt. Ja, ziemlich. Gar nichts, Alter. Hey, das ist mein Tüchli. Ja, nein. Ja. Alter, das liegt bei deinem Zimmer. Nein. Ja, safe. Glaub ich, glaub ich. Ja, nein, die ist schon Bier, aber wenn Ja, du... eben. Aber dann muss er mehr ins Zimmer zum Waschen. Echt, der Müll, den er nicht mehr braucht, tut der andere ins Zimmer. Die Jungfäder haben ein Problem. Kannst dich mit dem Rücken mit dem Wort. Sorry. Ist die Wege eigentlich nur ein Meter normal? Ja, bis also 3 cm. Das Problem mit der Kartonkiste ist geklärt, dann können wir jetzt mit dem Aufbau der Leinwand anfangen. Wir arbeiten hier nur mit professionellem Equipment. Alter, das ist die Wasserwaage des Jahrhunderts. Eins, zwei, drei, let's go! Also vielleicht für euch noch, dass ihr das auch versteht, wir haben uns hier so drei Leinwände gekauft und das Ziel ist jetzt, alle Insiders, die wir immer haben, alle Wörter, die wir rumschreien oder uns über irgendetwas lustig machen, kommt es hier drauf. Und wir haben extra drei einzelne Leinwände gekauft, dass wenn dann die Leinwand mal voll ist und die Wege sich mal trennt, kann dann jeder so ein einzelnes Piece mitnehmen und das Andenken an die heftige Wege. Einfach eine fucking Schatzkarte, ey! Und irgendwann in 60 Jahren, wenn wir alle im Seniorenheim sind, kommen wir wieder zusammen, sind wieder im gleichen Zimmer, hängen die Bilder nebeneinander auf und wissen echt so, es war schon heftig gewesen. Nice! Anteile ist es. Gianni, was hast du draufgeschrieben? Anteile. Wie das Ganze in ein paar Monaten aussieht, seht ihr in einem weiteren Vlog. Mischa ist ein schlauer Junge, ne? Der einzig wahre, seit 13 Jahren gute Ideen habende King.